Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Liebesflamme, Novena, siebender Tag. Die kleine Krone der Mutter Gottes als Königin der Liebesflamme. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich warmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Mutter Gottes, überflute die ganz, ganze fege Feuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze fege Feuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze fege Feuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze fege Feuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze fege Feuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze fege Feuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Gebet für den Heiligen Vater und für die Bischöfe. Riesde und Ordensleute. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unsere Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang. So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh, Maria, Königin der Liebesflamme. Bitte für uns. Hilf uns durch die Liebesflamme, die deinem unbefleckten Herzen entströmt, unseren Lieben, den Priestern, Ordensleuten und allen Gläubigen. Dass wir deine jungfräulichen, die deinem unbefleckten Herzen entströmt, unseren Heiligen Geist. Und so nach dem heiligen Willen Gottes leben. Fräuliche Reinheit nachahmen und so nach dem heiligen Willen Gottes leben. Unsere himmlische Mutter. Unsere himmlische Mutter, verblende den Satan durch die Gnade deiner Liebesflamme und mache ihn durch sie Ohnmächtig. Hilf all jenen, die ihm folgen, dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden. Hilf all jenen, die ihm folgen, dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden. Mutter der Barmherzigkeit. Für uns, wir bitten dich zum barmherzigen, heiligsten Herzen deines göttlichen Sohnes. Pfleendlich bitten wir dich, o gute Mutter, überflute uns unsere Lieben und die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Nuwene zum göttlichen Herzen Jesu, neunter Tag. Göttliches Herz Jesu, durch das mitleidige Herz Mariens opfere ich dir alle Gebete, alle Werke und alle Leiden dieses Tages, zum Ersatz aller Beleidigungen auch, die dir angetan worden sind. Alles das opfere ich, auf, in den Meinungen, die du beständig bei deinem Opfer auf dem Altar hegst. Wende gnädig die Barmherzigkeit deines süßen Herzens auch mehr zu und erhöre mich in dem Anliegen, für das ich diese neuntägige Andacht halte. Ich nenne das selber. Lass mich, gütigster Heiland, nicht ohne Erhörung bleiben. Durch alle Opfer deines Lebens, durch deinen blutigen Angstschweiß, durch die Todesnot und offene Wunde deines heiligsten Herzens. Beschwöre ich dich, siehe barmherzig auf mich nieder und lass mich Gnade finden. Zeige, dass du das Herz des besten Vaters hast und dich meiner erbarmest. Amen. Herz Jesu Rosenkranz Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient, erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Die grüße Zeit, die Maria, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weitern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesu, dessen heiligstes Herz. Unendlich geliebt zu werden verdient, erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, dessen heiligstes Herz unendlich geliebt zu werden verdient. Erbarme dich unser und rette uns und die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Liebes Flamme Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerz für alles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze fähige Feuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. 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 Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflut das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze fähige Feuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.